Ich bin losgegangen, um meine Mutter zu suchen. Sie lebt weit weg in einer anderen Stadt. Der komische Onkel aus unserer Straße hat mir versprochen, dass er mich zu ihr bringt. Ich habe den ganzen Sommer mit ihm zusammen verbracht. Sein Name war... Hey, du Onkel! Onkel, wie heißt er denn eigentlich? Kiko Jiro, schreib's dir hinter die Ohren. Und mach keine Dummheiten. Bring ihn direkt zu seiner Mutter. Sieben und Neun. Die Sieben als Erste, als Zweiter die Neun? Du Idiot! Die Neun ist Erster und die Sieben Zweiter geworden. Du sagst es umgekehrt. Ich hätte 38 Riesen gewinnen können, verdammt. Wink tüchtig, dass er nicht vorbeifährt. Du Onkel, ich glaube, wir haben einfach kein Glück. Nun lass nicht die Köpfe hängen. Komm, wir spielen was Lustiges. Weiter rechts, weiter rechts. Lass das! Eins, zwei, drei und stillstehen! Du hast dich bewegt, Dünner Mann. Nein, nein, du irrst dich. Du bist kahler Mann, nicht Dünner Mann. Kapier's endlich! Ich bringe dich zu deiner Mutter. Versprochen. Wenn du traurig bist oder Schwierigkeiten hast, brauchst du nur das Glöckchen zu läuten und dein Engel steht dir bei. Kommt er schon? Weiß nicht so recht. Guck mal her. Kikoyero Sommer. Ein bisschen weinen und ganz viel lachen. Kikoyero timeREE. Vielen Dank.